Hallo, welkom hier zu ons channel. We zijn David en Justina Penner en we wonen in Saskatchewan, Canada met onze beide toe en hebben een einfache, drukke leven op onze ranch. Zoals gezien hebben we immer veel te doen en worden niet zo leicht uit arbeid dran. En dat is waarom we ons zijn einig geworden gaan helpen te laten, damit we veel boeien bescheiden. Los geht's! Alright, so wir haben für den Windendags, ich wollte ich so viel am Mikrofon haben, wo ich vielleicht nicht viel hören von was wir schaffen tun, aber wir wollen die das so lange wissen, wie ich wollte. Und da Menschen sind so nicht schwierig, nur wo einer gewisse Dinge bühen wird. So was wir von der bühen tun, dort erst ein Chicken Tractor. Und wenn sie kommen von Chicken Tractor hier haben, geht es erst nicht auf die Sache fram. Aber by the end of the day, also das Utgangsdag, dann wo ich vielleicht heute mal Chicken Tractor ist. Wenn ihr euch fertig hast, soll der Chicken Tractor auch fertig sein, so. Kann ich den noch kennenlernen. So, wir haben hier ein Stück Holz im Blech. That's basically what I've braucht. Und dann auf der Nase würde ich mir dann allein. En dat hangt definitely met hold on. Dan is een chicken tractor zo meer, nog den net weer te mogen. Dan be the chickens can rotating on grass en alfalfa. Gleich in de zon, je hebt ook veel betere hele eieren. En nog gleich een andere keer zo. So this chicken tractor, det wordt niet geparera zijn, aber we worden op skid zijn, dat de een sled heeft, wo boven de rutschen kan.
That's one skid. Okay, du zou je eine Schleder ist fertig. With the shaking tractor wat boven abgebucht worden. Jetzt sind in seine Fight. Noch eine Schleder mehr an für die andere Seite, dass ich zwei Fight habe. Ja, vi får dra köra hem så bilen så är det. Ja. Okay, so ungefähr wat ik heb, maar de firma zegt ik zal aanbied houden. Wat zal ik niet houden? Ja, dat hout dan. Ik zal het hout houden. Je ziet, ik zal die aanbied houden. Het eerste hingerste Inger is het verste. Ja, maar. Dan bed Inger even erin.
Alle bymeester waren kan zijn dat we hier in trouble zijn. Die gaan wat spatsen te hoog genäht und ob wir dort optraan und als kan we den sporen niet knapp sehen. Den chicken tractor wat vi dort laatste jobber omduiden, dort wir bloß in cold shelter, bevor ich kom unjagon peschier. So dann haben wir den nächsten bloß dünnen Debüt, wegen wir haben auf keine Woche nicht Zeit, einen ganzen chicken tractor zu bauen.
du weer te veel wat we te beginnen op te stellen hebben en ons grondhuis met aangeteld, dat we ons bis hostig en dag reden moeten. Was mal ein bisschen mehr Oysterschalt so. Okay. En Ameke, hoe maar ja hoor. So wat we gleich te doen, als de heute wieder moven op frische Großnap, so wir schlafen den Chicken Tractor pommel de Weg wieder, en de heute können einmal frische Groß grusen, en de blijven ook heel rein aan gezonder. Den Tön, wat we abstellen doen, de jet ook wieder te moven, de slagdash, en dat helpt dat de Fuchsen daar wegbleiben doen, en de heute beter safe blijven. De wordt slagdash ongeknackt met een Soundcharger. Good job, Andrea. I'm just trying to put the chickens. Oh, they have my secret stash. Oh, good. Your secret stash. Das ganz erste Jahr, als wir hier wohnten, dann haben wir uns bis diesen kleinen Chicken Tractor gebaut, wo wir können wieder moven. Dann hatten wir noch nicht viel Hühner, dann schaut das noch. Aber das zweite Jahr war wir alle an, dass wir uns bislang nicht töten. In das dritte Jahr fangen wir dann an mit Radrebüren. Das Jahr haben wir dann den Radsten. Und sonst haben wir geplant, noch ein paar Monate mehr an zu setzen, was fehlen für Kühe und andere Hühner.
Hey, Sparkles. So, Sparkles, der soll hier nu in de nächste 3 Weken kleine Papis haben. Die kann auch nicht aufwachen zu sein, wofür sie was haben. Hey, Sparkles. Yeah. Come on, Sparkles. How are you? Wat we de We doen huinen doen, A-line? nog een airline. Dan is het erg. Ja. Wow. Oké, maar dit niet in bar weer. Wat was je doen met sloem? Was die een chicken? Ja. Is die een chicken? Ja.
enigste eng van den chicken tractor voortbeen, dat deuten über dem nach de Firma en zijn arbeiter. Ik kan dat niet volbrengen, dat onder nach oben fertig te maken. Wegen ein Geheimnis, wo ich noch nicht heute sein möchte, da ich ihn ein paar Monate wieder vielleicht mit. Aber ich bin so dankbar, dass unsere Heiner das Jahr einen neuen Traktor, eine neue Hüse worden können, wo du nicht immer was bis überwählen. Und dass sie kann Entschuldigung sein, wenn das dringend und stürmlich ist. There you go. Das ist nu der Chicken Tractor. Das ja viel verschiedene Sorten, aber das Model ist ein bisschen, was wir uns von utgegrabbelt, was wir mehr wollen. Du sollst den Soncharger, dort den elektrischen Draht anknallen. Das führt noch Gebüt. Und dann hier ist es ein bisschen Lader, ein bisschen Gang, wenn er abgeht. Du hast die Firma sind Arbeiter für den nächsten Gebüt. Das sind zwei Hänge nächsten. Du hast die kommt von der Hängerseite in der nächsten Nähen. Und dann, wenn sie das gelegt haben, kabelt das auf eine Wegefutter ab und rollt dann rauf nur das ein. Und wenn wir dann diese kleinen Putten aufmachen, dann können wir die dann aufnehmen. Das soll ich das Draht einbauen, dort wie aufgedreht habe, dort das Schwinchen kann leichter durchfallen und die Eier an den Sollen dann kleiner bleiben. So hier ist genug Raum für noch einmal vorher nach der Nähen, wenn das so fehlt. Und das Vitalen dann werden ein paar hundert Heiner sich hier abholen. Okay, so das ist dann alles für von dir. Wenn jemand interessiert ist, ans Meier zu helfen und beizuführen, eine Weg, wo ihr das tun kann, das ist unsere Videos mit jenen Freunden mitteilen. Je mehr Menschen die Videos anticken, je besser. Ich denke, YouTube betont uns $8 für jede 1000 Person, wo die Ads oder ihre Commercials anticken, wo sie fern bei unseren Videos nennen oder irgendwo mitmachen, wo sie ihre Sachen laufen. Hier auf unserer Ranch teilt jeder das Beste. Dankeschön für heute. Sehen wir uns im nächsten Video weiter. Adeu.